Die ersten Bekanntschaften. Warte, Wanderer, geh nicht vorbei. Du könntest dein Glück verpassen. Des glaab ich aa, Kumpel. Ich grüße dich, Reisender. Willkommen in Varant, der großen Wüste. Du wirst durstig sein. Hier, trinke einen Schluck kühles Wasser. Erzähl mir über die Wüste. Die Wüste ist ein gefährlicher Ort. Ohne Wasser wirst du nicht weit kommen. Abseits der Wege lauern Nomaden und wilde Tiere. Ich weiß nicht, was schlimmer ist. Also, wenn du in die Wildnis ziehst, besorg dir eine anständige Waffe. Und natürlich musst du immer genug Wasser dabei haben. Wir Assassinen leben in den Städten. Dort bist du sicher. Wo bekomme ich eine Waffe her? Folge dem Weg. Er führt dich direkt nach Braga. Es ist zwar nur ein kleines Dorf, aber du kannst es nicht verfehlen. Dort wirst du alles bekommen, was du brauchst. Natürlich gibt es dort nicht so frisches Wasser wie bei mir. Schon klar. Erzähl mir von eurem Volk. Wir Assassinen sind ein bescheidenes Volk, geknechtet von Innos sengendem Fluch. Die unbarmherzige Sonne lässt nicht zu, dass in diesem Land viel wächst. Man kann sagen, dass wir von der Hand in den Mund leben. So? Natürlich gibt es die ein oder andere Annehmlichkeit, aber die sind Zuben und seinen Schwarzmagiern vorbehalten. Wer ist Zuben? Zuben ist unser großer Anführer. Er ist uralt und verfügt über die Macht Beliars. Wir zollen ihm Tribut und er hält Beliars zornigen Blick von uns fern. Und seine Krieger und Schwarzmagier schützen uns vor den Nomaden. Tribut? Gold und kostbare Güter. Wir bezahlen, auf dass uns kein Unheil widerfährt. Verstehe. Zeig mir deine Ware. Ja, was hat er denn? Spitzhacken. Ganz gut. Un er hat gesagt, wir brauchen Wasser. Ich nemm's einmal mit. Des dät ma verdichten. Un des da vorne soll Braga sei. Wow. Die Königsdistel. Heilwurzel. Un ich glaab mal, in der Wüste werden ma neie Viecher kennenlernen, oder? Wahrscheinlich. Snapperkraut. Was ist das? To fail. Sieh weiter, Fremder. Hier lauern überall räuberische Nomaden. Was machst du hier? Ich wurde aus meiner eigenen Stadt geworfen. Aus Braga. Ich war dort der Chef. Jetzt sitzt Naphalem in meinem Haus. Was ist geschehen? Ich hatte den Tribut für Zuben gesammelt. Aber dann haben Nomaden mich überfallen und alles geraubt. Und deshalb wurdest du rausgeschmissen? Ja. Ich kann froh sein, dass ich noch lebe. Wer ist dieser Naphalem? Einer von Zubens Schwarzmagiern. Er ist gekommen, um den Tribut zu holen. Ja gut, von Zuben haben wir schon viel gehört. Ein Kämpfer. Hey, hey. Wer ist denn das da? Ein Sklave. Des nehmen ma mit, gell, Kumpel? Grundstöckel. Ja gut, ich tät mal sagen, wir gehen nach Braga. Oh, richtig orientalisch. Was soll denn das sein? Findet da eine Kreuzigung statt, hä? Ein Kämpfer. So, willkommen in Braga. Bernardo. Oh, das ist der Gewürzhändler. Ja, schau dir mal das an. Der Diego. Hey Diego, wie sieht's aus? Ich hab mich mal umgehört. So wie es aussieht, ist Zuben immer noch der unumstrittene Herrscher der Wüste. Zuben. Vielleicht sollte ich ihm einen Besuch abstatten. Das wird nicht ganz so einfach. Zuben sitzt in seinem Palast in Ishtar. Und da werden sie dich erst reinlassen, wenn sie sicher sind, dass du ein Freund der Assassinen bist. Also, was ist zu tun? Du wirst einiges für die Assassinen erledigen müssen. Aber so wie es aussieht, gibt's auch einiges zu tun. Am besten, du stellst dich mit den Schwarzmagiern gut. Sie haben den größten Einfluss. Was machst du hier in Braga? Ich wollte eine Runde jagen gehen. Luca sagt, hier gibt's ein paar dunkle Snapper. Ihr Leder eignet sich für die Herstellung von Rüstungen. Wenn du Lust hast, gehen wir zusammen. Ja, gut. Gehen wir jagen. Auf geht's! Gehn mer gleich mal auf die Snapperjagd. Und des mit unserm Kumpel Diego. Wow, schön. Alter, wo laafst du hin? Ja, was is denn des da? Ein Schakal, um Gottes Willen. Hier muss irgendwo ein Nest sein. Ich hasse die Viecher. Da, noch einer. Gut gemacht. Ich hasse die Viecher. Sie stecken allerdings nicht viel ein. Ich hasse die Viecher. Ja, noch einer. Diego, wart einmal. Das is meiner. Ein ganzes Rudel, ha? Jetzt her da. Wobei. Eine dumme Idee, ha? Oh, Scheiße. Ich hab's gleich hinter mir. Da lass ich mich lieber kreuzigen. Na, so einmal. Kennts ihr eich mal schleichen? Ich geh drauf. Aufs Dach. War auf jeden Fall eine knappe Angelegenheit. Okay, jetzt können wir wieder. Was sonst? Das war zu erwarten. Du sollst in der Sonne verdorren. Mach hier keinen Ärger, klar? Ja, das war schon der erste Ärger. Kaum bin ich in Braga, geht der Ärger los. Ja, wo is denn Diego? Jetzt werd ich allerdings grad noch die Jagd mit Diego abschließen und dann werd ich eine Pause einlegen. Also wenn ich irgendwann mal die Snapper find. Wieder eins von den Viechern. Ja, sag mal, Diego, wo führst mich denn du hin? Oh Gott, der spinnt doch. Da sin mer mitten in der Wüste. Ein dunkler Snapper. Das kommt wohl von der Sonne. Hier muss irgendwo ein Nest sein. Gott. Diego, tschüss. Sie kommen. Gut gemacht. Elendes Drecksvieh. Vielleicht hätt ich mal speichern sollen. Snapperleder, oh, her damit. Wie viel haben wir noch? Einen noch. Ja, gut. Gottes Willen, ein bissel verzählt. Alter, was is? Die Gegend hier ist gefährlich. Es würde mich nicht wundern, wenn sich hier irgendwo Nomaden verstecken. Was hast du jetzt vor? Tja, um ehrlich zu sein, ich habe keine großen Pläne. Ich dachte an sowas wie Jagen und Taschen füllen. Du bist derjenige, der weiß, was zu tun ist. Und wenn du mich brauchst, dann ziehen wir gemeinsam los. Komm mit. Auf geht's! Okay, Kumpel. Wir sind noch nicht fertig. Die Snapper mache mer noch platt. Gut gemacht! Und ab geht's. Gut gemacht! Elendes Drecksvieh! Geht das? Jetzt hau ich grad noch diese Snapper weckert. Und dann geh ich zurück nach Braga zum Pause mache. War nix. Aber der hat gesessen. Der nochmal. Ja, da, Schärtel ziehen. Geht das? Ich hasse die Viecher. Das geht doch mittlerweile wunderbar, gell? Und der noch. Okay, Diego. Gehen wir zurück nach Braga. Ist bloß die Frage, wo das war. Scheiße. Was hat er gesagt? Ishtar. Das ist ganz unten. Oh Gott. Ich glaub, das wird noch relativ lang dauern, bis ich irgendwann mal in Ishtar bin. Ein Schakal. Gut, das war's für dich, Mistvieh. Geh mit, Diego. Geh ma heim. Ja. Ich hasse die Viecher. Jetzt schleich ich mich aber. So, Mann, ich komm nie zur Pause. Ja, wo ist da reingegangen? Besonders gut kenn ich mich in Braga noch nicht aus, gell? Das kommt schon noch. Ja, was haben sie denn da schon? Einen Hundezwinger. Lauf zurück. Du weißt, wo du mich findest. Eben. Ja, sagt einmal, habt ihr vielleicht für mich eine Rune? Das wär mir eigentlich ganz recht. Ja, schau mal das an. Die wohnen ja ganz schön modern, ha? Eine Rune. Wo werd denn die versteckt sein? Auf jeden Fall suche ma einen Platz zum Pause mache. Ich geh mal da ufi. Hey. Aber großzügig. Eine Rune haben wir nicht. Da viel aus der Kiste. Geil. Dann schau ich gleich mal rein. Das macht sich natürlich gleich mal gut, gell? Wenn ich schon wieder zum Klauen anfang. Unmöglich. Ach so, das geht gar nicht. Hey, schau hier. So ein feines Bett. Ja gut, da stell ich mich her und mach Pause. Und beim nächsten Mal dann wir dann die Wüste erobern. Bis dann und Servus.